Herzlichen Glückwunsch. Gratulation zum neuen Stammlokal. Die geht aufs Haus. Ich taufe dich also auf die Namen, äh, äh, äh... Apatschenpapp. Apatschenpapp! Wollen wir das wirklich jetzt reklamieren? Nenner der Tunga! Gratuliere! Warum? Voller Kauf! Ich bin nix zufrieden, immer nur meckern! Kommt immer, Apatschenpapp, ich sehe, da lebt's, was hieß es! Man hätte sich seit mal ein bisschen im Scherich gemissen! So, aus, Ende, fertig! Gib die weiße Fahne her! Ja, wo soll ich jetzt auf die schnelle weiße Fahne herbekommen? Na, jeder Indianer hat immer weiße Fahne dabei, nur du wieder nicht! Ach! Hey, hey, hey! Großes Missverständnis! Ja, sehr groß sogar, lästiger Lurch! Er kann alles erklären! Jetzt sagst du ihm schon, wer's wirklich war! Ja, du, der ist tot! Ich bin mit der Gesamtsituation unzufrieden! Warum? Ist dir eigentlich klar, was wir den ganzen Tag machen? Grundloses Anschleichen, stundenlange Spuren lesen und völlig sinnlos nebeneinander herreiten! Na und? Dafür sind wir viel draußen an der frischen Luft! Ich kann's nicht mehr hören, dieses dumme Gerede! Immer nur Bluesbrüderschaft, ja, Freiheit und Friedenspfeifen! Ich steige aus, ich reite nirgendwo mehr hin! Das nennst du Reiten, was du da machst? Ja, hast du was gegen meinen Reitstil? Das ist kein Reitstil, das ist Stilquälerei! Ja, leck mir doch am Arsch! Ja, wie denn? Wir wollen nicht mehr! Wir sind müde! Wer hat das gesagt? Das war John! Nein! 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 Du bist also müde, John! Okay, John, ab ins Bett! Was? Alle aneinander an die Arbeit! Alle zählen, John! Das war irgendjooq! Alle aneinander an! Die Wagen. Das war seltsam!